Habt en schwaren Einsatz gehabt. So was Grausigs hab ich mei ganz Leben noch nie gesehen. Das Bildl wer ich wahrscheinlich nie wieder los aus meinem Kopf. Das is mir in meine 25 Jahr als Kommandant noch nicht untergekommen, dass ich so was noch erleben muss. Wie se alle da gelegen sind. Kreuz und quer. Übereinander. Du stehst hilflos da und kannst nix machen. Das is ja furchtbar. Wie viel sind denn, du weißt schon? Na, ich tät sagen, mindestens 3.000, 4.000. War das ein Zugunglück? Sattelzug von der Brauerei. Fahrt der Depp mit 60 in die Kurve rein. Und patsch, das ganze Bier auf der Straß. Alles hin. Ihr seid solche Deppen. Was will sie eigentlich?